Hallo meine Freunde, schön, dass ihr wieder dabei seid. Und wir machen herrlich leckere Blätterteigschnecken. Solche Blätterteigschnecken, die ihr nie vergessen werdet. Wenn ihr diese Blätterteigschnecken zubereitet, werdet ihr nie wieder andere Blätterteigschnecken essen. So außergewöhnlich sind hier nämlich die Zutaten. Zum Beispiel hier nehmen wir dreierlei Käsesorten. Wir nehmen zum Beispiel Mittelalter Gouda, würzigen Bergkäse und Parmesan. Die zwei erstgenannten raspeln wir grob und den Parmesan fein. Wir geben dann zum Käse noch Pfeffer und ein Ei hinzu. Ein weiteres Ei werden wir aufschlagen. Das benötigen wir später, um die Blätterteigrolle zu schließen. Aber das sind nicht die einzigen Zutaten, weil jetzt kommen die hammermäßigen, besonderen Zutaten. Nämlich wir nehmen 4 Esslöffel Aioli und weitere 2 Esslöffel Olivenöl dazu. Das rühren wir kurz durch und geben das zum Käse hinzu. Natürlich ist das Aioli selbst gemacht. Und wie ich das herstelle, seht ihr oben rechts in der Infokarte. Natürlich könnt ihr das Aioli natürlich auch fertig kaufen. Da spricht auch nichts dagegen. Es sollte einfach aber eine hohe Qualität haben. Eine weitere super Zutat kommt auch noch hinzu, und zwar Joghurt. Da nehmen wir 2 Esslöffel noch mit hinzu und rühren das Ganze jetzt gut durch. Wenn ihr wollt, könnt ihr natürlich auch griechischen Joghurt verwenden. Der hat natürlich ein bisschen mehr Fett, oder einen mageren Joghurt. So, und dann kommt der Blätterteig ins Spiel. Den rollen wir aus. Den haben wir natürlich vorher auf Zimmertemperatur kommen lassen, damit er nicht einreißt. Und dann geben wir da erstmal diese Schicht mit Schinken drauf. Dann nehmen wir 6 Scheiben, die müssten ausreichen. Und wenn nicht, nehmt ihr einfach ein paar Scheiben mehr. Der obere Rand bleibt frei, bei dem bestreichen wir nachher später mit dem verquirlten Ei. Sobald wir die Schinkenschicht drauf haben, bestreichen wir sie mit der Käsemischung. Diese streichen wir dann schön glatt und gleichmäßig auf dem Schinken. Das auch mal an der Zeit, den Ofen auf 220 Grad Ober- und Unterhitze vorzuheizen, damit er genügend Zeit hat, die Temperatur zu erreichen. Gut, der Käse ist schön verteilt. Wir rollen nun den Blätterteig schön zu einer Rolle auf. Der frei gebliebene Blätterteigrand von vorher, den bestreichen wir dann mit dem verquirlten Ei und klappen das Ganze dann zu. Um jetzt aber Schnecken daraus zu bekommen, müssen wir Scheiben abschneiden und auf das Backblech drauf geben. Dabei müsst ihr euch keine Sorgen machen, wenn jetzt die abgeschnittenen Scheiben nicht rund sind. Die geben wir einfach auf das Backblech drauf und der Ofen wird nachher dafür sorgen, dass die schön rund werden. Und das Ganze ist auch ziemlich klebrig, aber macht euch wirklich keine Sorgen. Die werden nachher hammerlecker aussehen. Na, habe ich zu viel versprochen? Wie schön knusprig die aussehen. Die Farbe so lecker, wunderbar duftend. Ich kann euch nur wärmstens empfehlen, diese leckeren Blätterteigschnecken nachzubacken. Die sind wirklich der Hammer. Ja, und als Beilage habe ich noch einen leckeren Möhrenrettichsalat hinzugegeben. Der ergänzt das Ganze perfekt. Aber wir sind am Ende angekommen von dieser Folge von Nobbys Kochstunde. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ich habe euch animiert, dieses Rezept nachzumachen. Und ich hoffe, ich sehe euch bei der nächsten Folge. Also ich sage tschüss, bis zum nächsten Mal, bleibt gesund und bleibt am Ball.